Wirsing-Tate in Varianten. Wirsing hat nur Vorteile, urgesund, das ganze Jahr über erhältlich und überraschend vielseitig. Kombinieren Sie ihn mal mit der feinen Säure von Tomaten. Wir backen diese Tate mit einem rustikalen Ohrköhlteig ähnlich wie lockerer Hefeteig, aber schneller zuzubereiten. Zubereitung 1: Vom Wirsing die äußeren Blätter und die dicken Strünke oder Rippen entfernen, die kleineren flach schneiden. Es sollten etwa 500 Gramm Kohl übrig bleiben. Waschen, trocken schleudern, in mundgerechte Stücke schneiden. Das Gemüse mit 1 Esslöffel Öl anschwitzen, 3 bis 4 Esslöffel Wasser und das Natron dazugeben. Kurz unterwenden, aufkochen und auf niedriger Stufe knapp garen. Der Wirsing soll noch knackig sein. Flüssigkeit gut abgießen. Mit geriebenem Muskat würzen, getrocknete Tomaten in kleine Stücke geschnitten untermischen, abkühlen lassen. 2 Ofen auf 200 vorheizen. Für den Boden die trockenen Zutaten mischen, die feuchten mit dem Knethaken 2 Minuten unterkneten. Bei sehr feuchtem Teig etwas Mehl dazugeben, umgekehrt 1 Esslöffel Milch. Den Teig mit bemehlten Händen flach in die gefettete Form drücken, so dass er an allen Seiten etwas über den niedrigen Rand hinausgeht. 3. Den Boden 2010 bis 15 Minuten vorbacken, auf 180 herunterschalten. Zwischendurch die Eier mit der Milch, dann mit der Sahne und dem geriebenen Käse mischen, unter den Wirsing heben, salzen und pfeffern. Alles auf den Boden geben, obendrauf die geschnittenen Tomaten. 35 bis 40 Minuten backen, 15 Minuten vor Schluss eventuell noch 1 bis 2 Esslöffel Olivenöl über die Tomaten geben. Warm oder kalt servieren. Zeit 40 Minuten zubereiten, 55 Minuten backen. Tipps: Etwas Natron im Kochwasser bewirkt auch bei anderem grünen Gemüse, dass das leuchtende Pflanzengrün erhalten bleibt. Die Alternative: etwa 1 Minute in kochendem Wasser blanchieren, dann eiskalt abspülen. Schneller geht die Oche mit Blätterteig. Auch Mürbeteig passt dazu. Varianten: etwa ISO gekochten Schinken dazugeben. Auch gut, ISO.